Bitte. Mein Führer, die Russen erzielen Durchbruch auf Durchbruch. Reserven sind nicht mehr vorhanden. Eine Versorgung aus der Luft findet nicht mehr statt. Das heißt, dass keine Munition mehr herangebracht werden kann. Im Norden steht der Russe kurz vor der Weidenhammer Brücke. Im Osten am Lustgarten. Im Süden am Potsdamer Platz. Im Westen im Tiergarten. 300 bis 400 Meter vor der Reichskanzlei. Wie lange können Sie noch halten? Maximal ein bis zwei Tage. Gilt das auch für das Regierungsentscheid? Jawohl, mein Führer. Mein Führer, als Soldat schlage ich Ihnen vor, den Durchbruch aus dem Berliner Kessel zu wagen. Bedenken Sie, im Krieg um Berlin sind bereits 15.000 bis 20.000 der besten Offiziersjahrgänge gefallen. Aber dafür sind wir junge Leute doch da. Was Sie da vortragen, ist ein Hirngespinst. Ein ganz sogar verrückter Plan. Denken Sie an die Tausende von Verwundeten, wir können nichts mehr für Sie tun. Mein Führer, die Befehle sind ausgearbeitet. Ich gebe Ihnen mein Ehrenwort als Offizier. Der Führer kann nicht als ruhmloser Flüchtling vom Parkett der Weltgeschichte verschwinden. Selbst wenn der Ausbruch erfolgreich sein sollte. Ich geriete doch einfach nur aus einem Kessel in den anderen. Ich möchte dann unter freiem Himmel oder in einem Bauernhaus oder in irgendetwas ähnlichem Haus und das Ende abwarten. Wenck ist mit der 12. Armee im Anmarsch. Sie kann sich mit der 9. Armee von Busse vereinigen und dem Russen einen so verrichtenden Schlag versetzen, dass er alles rettet. Wenck ist ein ganz ausgezeichneter Mann. Telegrafieren Sie an Köln. Es ist mir, sofort zu melden. Erstens, wo sind die Spitzen von Wenck? Zweitens, wann greifen Sie weiter an? Drittens, wo ist die neunte Armee? Viertens, wohin bricht die neunte Armee? Doch. Sie werden sehen, meine Herren. Ich behalte Recht. Wenk. ...istnienie pandemii i domagają się zniesienia obostrzeń sanitarnych. Politycy Konfederacji twierdzą, że nie ma związku między wzrostem zakażeń a polityką lockdownową. Zamiast lockdownu proponują zniesienie podatków oraz prywatyzację nawet szkół i służby zdrowia. Konrad Wąż. Liczba zakażeń koronawirusem w ostatnim miesiącu potroiła voilà się, ale politycy Konfederacji domagają się zniesienia obowiązków sanitarnych. Kolejne fale, czy tak zwane fale tej epidemii, nadchodzą i odchodzą, nie wykazując specjalnego związku z polityką lockdownową. bardziej twierdzą, że pandemia koronawirusa to fikcja

Konrad Wonsch, Wiedomości. Es bleiben im Raum Keiter, Jorde, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff das war ein Befehl! Wer schickt sie? Das Sie ist Wagen, Sie mein Befehl zu ersetzen! So weit ist das einfach gekommen. Dann bin hat mich verlogen! Jeder hat mich verlogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist als 2000 Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge. Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Die Stadt Feiglinge! Verbrennt ein Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich. Die Generalität ist der Knoll des deutschen Volkes! Sie sollen Ehren! Sie nennen sich Generale, weil sie Jahre auf Militärakademie zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält. Jahrelang lange hat das Militär meine Aktionen nur verhindert. Es hat mich jeden nur als Widerstand in den Weg gelegt. Ich hätte Gut daran getan, um darin alle Hörer offiziere legitieren zu lassen, wie Stalin. Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein, allein auf mich gestellt. Ganz Europa erobert. Verräter! Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden! Es wurde ein ungeheurer Verrat geübt am deutschen Volk! Aber alle diese Verräter werden bezahlen! Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen! Sie werden saufen in ihrem eigenen Blut! Bitte gerne. Jetzt beruhigt dich doch. Meine Befehle sind in den Wind gesprochen. Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen. Es ist aus. Der Krieg ist verloren. Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich deswegen Berlin verlasse, irren Sie sich gewaltig. Er jage ich mir eine Kugel durch den Kopf. Tun Sie, was Sie wollen.